Am Messestand von Etrusco auf der Caravan 2019. Hier ist Jürgen Jung. Ich grüße dich, Jürgen. Ja, hallo Sven, guten Morgen. Ja, du hast mir erzählt, es gibt voll integrierte Fahrzeuge von Etrusco, die dich wirklich sprachlos gemacht haben. Jetzt stehen wir auf dem Messestand von Etrusco auf der Caravan. Ja, genau. Also es gibt voll integrierte, natürlich auch teilintegrierte und Vans. Aber vielleicht kann ich generell was zu Etrusco sagen, weil die Marke vielleicht noch nicht jedem so bekannt ist. Etrusco ist unsere neue Marke, die wir im Saarland anbieten. Ist eine Untermarke der Firma Leica, wird in der Toskana produziert. Und es gibt mehrere Modelle, die sehr schön sind und die vor allen Dingen auch von der Produktion her und von dem ganzen Handling her im High-End-Bereich liegen. Wir stehen jetzt hier an einem vollintegrierten. Auch diesen Markt beschreiten wir jetzt, weil zum ersten Mal bieten wir dann jetzt auch vollintegrierte an. Und wenn du dann mal hier die Frontpartie schaust, dann siehst du schon so ein bisschen das Markenzeichen der Fahrzeuge, die aus Italien kommen. Das sieht so ein bisschen aus wie ein Lächeln, wenn man das so sieht mit den zwei Augen und dann eben hier dem Mund, als wenn die Frontpartie lächelt. Also ein sehr schönes optisches Erscheinungsbild von vorne. Wie bei mir. Sehr schön, das wollte ich nur mal sagen. Ja, aber es ist ja auch, ich sag mal so, die Optik, man will ja auch so ein bisschen was darstellen auf dem Campingplatz und das Lächeln, ich habe es nicht gesehen, muss ich vorher sagen, aber es ist schon ziemlich beeindruckend, weil ich sag mal, die Vollintegrierten haben einige Vorteile, wenn du mir die mal kurz aufzählst gegenüber dem Teilintegrierten. Ja, die Vollintegrierten sind halt von der räumlichen Aufteilung innen drin halt etwas größer gehalten, etwas großzügiger gehalten und man hat das Ganze mehr oder weniger auf einem geraden, tiefen Chassis gebaut, so dass man innen drin weniger Höhenversetzungen hat. Wie gegenüber einem normalen Teilintegrierten. Aber wenn du jetzt siehst, hier auch diese Beklebung von außen bei diesem Fahrzeug, ich mache die Tür mal gerade wieder zu. Du siehst diese sehr edle Form und diese edle Beklebung von außen. Das ist das, was Etrusco auszeichnet. Alles in einem Toskana-Stil gehalten und sehr hochwertig und sehr schön gemacht, auch von hinten. Die Fahrzeuge brauchen sich auf der Straße nicht zu verstecken und brauchen sich auch vor keinem Mitbewerber, deutschen Premium-Hersteller, zu verstecken, denn sie sind von außen und von innen sehr schön und sehr edel gemacht. Vollausstattung ist das große Thema, was viele Menschen möchten. Also es ist ja nicht nur die Heizung, die schon in jedem Wohnwagen drin ist, sondern die Leute wünschen immer mehr. Kann man das so sagen? Genau, also die Leute wünschen immer mehr. Es geht immer mehr dahin, im Prinzip keinen Unterschied zu machen zwischen dem Zuhause und dem fahrenden Zuhause, sage ich immer. Und das ist das, was wir versuchen, auch immer mit den Fahrzeugen anzubieten, den gleichen Luxus und den gleichen Standard zu bieten, wie zu Hause halt. Es fängt an, eine vollautomatische Sattanlage, die ist hier montiert. Eine Markise ist mit eingebaut, dass ich also ausfahren kann. Ich brauche für das Fahrzeug wahrscheinlich mit Anklemmen, Strom und allem drum und dran gute 5 bis 10 Minuten, dann kann es eigentlich schon losgehen, oder? Genau, man steckt den Stecker von außen ein und dann hat man im Prinzip schon alles das, was man braucht, obwohl die Fahrzeuge natürlich alle auch autark sind. Und man den Stecker von außen mit dem üblichen Landstrom natürlich auch nicht immer braucht. So, wir schauen mal ganz kurz hinten rein. Das wird viele auch begeistern. Viele haben ja Fahrräder mit dabei oder Roller, so kleine Rollerchen, die da sind. Und das Thema Stauraum und Heckgarage. Hast du hier keine Probleme. Du siehst, das ist eine Garage wie ein Wohnraum. Zur Not kannst du dich auch noch da reinlegen und schlafen. Also riesengroßer Raum. Hier gibt es immer noch mal Ablagefächer für verschiedene Sachen reinzulegen. Da kann man Fahrräder reinstellen, da kann man einen Roller reinstellen. Da gibt es auch noch Wandhaltesysteme, da gibt es noch Kofferraumsysteme für Bekleidung reinzustellen und. Es ist sogar beheizt, wie ich sehe. Es hat Genau. einen Anschluss an die Heizung. Genau, ist beheizt. Natürlich ist das in der Klasse hier serienmäßig, dass die Kofferräume auch mit beheizt sind. So, das ist hier von hinten. Also ich sag mal so, das Erscheinungsbild ist schon sehr, sehr mondän, muss man sagen. Also sehr, sehr erwachsen. Es sieht fast aus wie ein großer Liner. Wie liegen wir hier preislich ungefähr? Also die Fahrzeuge gehen los bei 54.000, 55.000. Man muss immer sehen, welche Ausstattungsvariante man wählt. Da ist es bei den Vollintegrierten auf jeden Fall so, dass man das immer individuell für jeden Kunden auf seine eigenen Bedürfnisse rechnen muss. Aber wir sind hier in einem sehr, sehr guten Preis-Leistungs-Verhältnis, wo wir jederzeit konkurrenzfähig sind zu allen Premium-Herstellern, die es auf dem Markt gibt. So, hier allein schon die Spiegel, das sieht aus wie beim Omnibus, Genau, was wir hier mit dabei die haben. Omnibus-Spiegel, auch dieser tote Winkelspiegel ist serienmäßig bei dem Fahrzeug. Auch diese Eingangstür, was viele nicht haben, die ist bei vielen weggekürzt, dass der Fahrer hier ein- und aussteigen kann, ist in dem Fahrzeug eben entsprechend hier mit drin.
Natürlich AdBlue-Technik, das sieht man da ist der AdBlue-Tank, Euro 6D Temp. Man kann mittlerweile das AdBlue sogar tanken an der Tankstelle. Das heißt, man sollte... Es gibt viele Tankstellen, die mittlerweile eine richtige AdBlue-Tankstelle haben, wo man AdBlue eben ganz normal auch über eine Zapfsäule tanken kann. Ja, spezielle Wohnmobilreifen sind hier mit drauf. Das Thema Fahrsicherheit. Ja, es ist so, dass ganz viele Fahrerassistenzsysteme mittlerweile verfügbar sind, auch für die vollintegrierten. Das bedeutet zum Beispiel Spurhalteassistenten. Bremsassistenten, Spurhalteassistenten, all diese ganzen Geschichten kann man mittlerweile alle mitbestellen. Das ist auch beim Wohnmobil mittlerweile Einzug gehalten. Und das entscheidet jeder Käufer selbst, auch entsprechend nach seinem Geldbeutel. Automatik, wie sieht es damit aus? Automatik gibt es natürlich dieses Mal jetzt auch neu. Es gibt eine richtige 9-Gang ZF Doppelwandler Automatik, die ja bei uns im Saarland auch gebaut wird und von daher ein schönes, Sanftes Fahren. sanftes, bequemes Fahren. So, wenn du mal kurz vorgehst. Also das ist der Einstieg. Interessanterweise, ich gucke mal ganz kurz, der ist so niedrig, Jürgen, dass man gar keine Stufe braucht. Man könnte noch eine dabei machen, aber man braucht keine. Man kann eine dran machen, wenn man das möchte, aber man braucht, so wie es du selbst sagst, keine. So, hier vorne ist direkt das Schuhfach. Das zeige ich mal gerade. Also wenn man reinkommt, möchte man es ja ordentlich und sauber haben. Der Boden ist in so einer Schiffsoptik gehalten. Das ist sehr, sehr schick. Also es erinnert so ein bisschen an eine Yacht fast. Und wenn ich mir hier so die Beleuchtung anschaue, alles ist komplett indirekt beleuchtet. Genau, ich habe jetzt mal so eine kleine indirekte Beleuchtung angeschaltet und du siehst jetzt, wenn du reinkommst, siehst du schon direkt dieses toskanische Flair. Du siehst diese hellen Sitze aus Kunstleder, du siehst diese etwas dunkler gehaltenen Schränke, die es natürlich auch in einer anderen Optik gibt, diese Cappuccino-Wände zum Teil. Wir haben Granitoptik an der Rückfläche des Kochfeldes, wir haben Granitoptik eben am Kochfeld, Granitoptik am Tisch. Ich zeige das mal ganz kurz. Hier vorne ist das Kochfeld, der Küchenbereich. Genau, der Küchenbereich. Und was hier jetzt besonders gemacht ist gegenüber vielen anderen, du kannst dich hier gerade auch für kleinere Frauen reinstellen. Du kommst halt sehr gut auch an diesen Schrank dran. Wenn das hier gerade gehalten ist, dann hast du immer das Problem, dass du an den oberen Schrank meistens nicht drankommst, wenn du etwas kleiner bist. Achso, du meinst hier die Einbuchtung, die unten ist? Genau, diese Einbuchtung. Dadurch bist du näher hier dran und bist halt auch näher. Ich zeige das mal gerade von der anderen Seite, wenn du mal kurz reingehst, dass man das mal richtig sieht. Ja. Also hier ist eine kleine Einbuchtung eingefräst. Genau, hier kann ich jetzt stehen, ich kann hier spülen, ich kann hier kochen, aber wenn ich kleiner bin, komme ich auch besser hier oben an diesen Schränken dran, als wenn ich jetzt hier stehen würde, weil das jetzt hier gerade wäre. Dann haben kleinere Damen natürlich das Problem der Reichweite und kommen halt oben nicht rein. Jetzt was ganz Softclose. Genau, Softclose, die gehen zu und schließen. Das ist auch dasselbe bei den Schubladen. Auch die Schubladen sind direkt wieder mit den Fächern drin. Hier diese großen Schränke, da gibt es Auszüge, die man rausziehen kann, wie ein Apothekerschrank und reinmachen, sodass man möglichst viel auch reinbekommt und das Ganze übersichtlich auch reinbekommt. Du siehst diese hochwertige Arbeitsfläche in der Granitoptik. Wir haben den großen Kühlschrank drin, den riesengroßen Kühlschrank, wie zu Hause. Es ist wie zu Hause. Wir haben ein großes Gefrierfach. Hier oben wäre jetzt der Fernseher untergebracht. Da ist er auch. Den kann man rausziehen und kann ihn halt drehen, sodass man halt im Bett schauen kann und natürlich in der Sitzgruppe schauen kann. Die Sattanlage ist vollautomatisch, ich brauche mich da um nichts mehr zu kümmern, drücke auf den Knopf. Muss nur gucken, dass kein Baum drüber ist. Nämlich. Genau, du siehst hier ist die Sattanlage, da drückt man auf den Knopf, die fährt hoch auf den entsprechenden Satelliten und alles andere geht automatisch. So, Truma Kombi. Ganz viele schwören exakt auf dieses Einstellgerät, denn es ist nicht elektronisch und sehr einfach zu bedienen. Genau, es ist das deutlich einfacher zu bedienende Gerät. Es ist aber nicht Elektronik und man kann es nicht mit der App oder mit der Handy-App koppeln. Aber ich mache es an, ich kann die Temperatur einstellen, Ende Gelände. Du kannst alles einstellen hier, du kannst 60 Grad, 40 Grad heizen und Wasser und drehst hier deine Einstellstufe ein. Alternativ kann ich auch ein anderes Bedienteil bekommen. Man kann auch ein anderes Bedienteil bekommen, das ist kein Problem, aber das ist das einfachere und das meistens sichere Objekt. So, und dann haben wir hier natürlich wieder unsere Zweiraumwohnung. Ich mache hier zu. So, kommt nämlich gerade ein Handyanruf rein. Jetzt höre ich ihn schon nicht mehr, den Handyanruf. Er könnte jetzt sogar telefonieren. Ich habe einen kompletten abgetrennten Bereich, der auch, ich sag mal, nicht nur optisch abgetrennt ist, sondern auch vom Schall. Ja, Jürgen, wenn du mal gerade normal was sagst, wie du eben gesagt hast. Ja, hallo. Jetzt bin ich hier am Reden und hörst du mich? Ja, es ist sehr leise. Ja, also
du hast im Prinzip eine Zweiraumwohnung. Du kannst diese Tür schließen und du hast halt dann hier einen abgetrennten Duschbereich auf der einen Seite. Ich muss mal kurz hier rum. Ja. Das mal zeigen. Genau, Ich habe heute Licht dabei. Genau. Ist etwas unhandlich. Eine richtige Dusche. Genau, eine richtige Dusche, in der man auch richtig drin stehen kann. Du siehst, wie tief die ist. Ich gehe mal rein, damit man das auch besser sieht. Du bist über 1,80 Meter? Ja, ich bin 1,81 und du siehst jetzt, also hier haben wir noch mehr Platz wie in vielen anderen. Also da ist richtige Höhe. Wobei, man muss sagen, die Duschwanne ist unten auch noch mal etwas tiefer. Etwas abgesetzt, genau. Ja, Wenn das du heißt, jetzt mal ins Schlafbereich gehst, da sehen wir auch die Toilette. Augenblick, ich gehe mal kurz hoch. Hier kann ich zumachen, dann habe ich ein Riesenbett. Also Genau, falls da die kann man Enkelkinder... zumachen zum Doppelbett. Oder Ja. jetzt haben wir eben unseren ganz normalen Raum hier als Waschraum und als Dusche. Die Toilette kann ich natürlich oben drehen, kann mich da draufsetzen, auch wenn ich lange Beine habe. Also ich habe ein sehr, sehr schönes Wohnambiente. Was immer verbaut ist bei den Fahrzeugen von der Trusco, ist diese Leiste, in der es verschiedene optionelle Sachen gibt, die man dazu machen kann. Die kann man so drehen. Die habe ich ja vorne gesehen an der Küche. Genau, an der Küche gibt es dann für Kapselhalter, für Rollenhalter, für alles und so gibt es dann hier auch für Zahnbecher und alles reinzumachen. Die ist immer eingefräst in das System. Da gibt es optional verschiedene Halterungen, die man reinmachen kann. Thema Platz beim Pipi machen. Zeig mir das mal gerade, wenn du dich mal draufsetzt. Viele sagen ja, ich weiß nicht, wo ich in den Beinen hinkommen soll. Wie Also ist das hier gelöst? Das Teil kannst du drehen. So, und jetzt sitze ich da drauf und habe trotzdem meinem langen Fahrwerk, sage ich immer, eben immer noch Platz entsprechend und habe halt den Intimbereich abgesperrt nach vorne. Guck mal hier, der Handtuchhalter, das gefällt mir besonders gut. Das, Ja, der ist in die Tür integriert, Ja. du kannst halt die Handtücher reinhängen, schön. Da gibt es auch nochmal 2 zusätzliche Handtuchhalter, aber das ist für ein Badetuch oder für einen Handtuchhalter halt reinzumachen. ist auch oben auch direkt eine Öffnung im Bad und Bad in... Und in Genau, der Dusche in der natürlich Dusche. auch. Du hast eine 220 Volt Steckdose unter dem Waschbecken. Zum Rasieren zum Beispiel. Zum Rasieren, zum Föhnen für die Damen. Zum Laden der elektrischen Zahnbürsten zum Oder Beispiel. Das, genau. Ja, ja. So, ja, Thema Ablage. Ich zeig mal gerade was. Jürgen, jetzt musst du noch mal kurz hier reinkommen. Oder wie machen wir es? Ja, du kommst mal kurz hier rein. Geh mal kurz durch. Das Thema Veränderbarkeit ist ja ein ganz großes Thema. Jetzt habe ich hier das Bett, was ich hier gerade habe. Das kann man jetzt rausziehen und zum Doppelbett machen bis nach vorne. Dann kommt dieses Kissen hier rein. So, und jetzt habe ich halt ein riesengroßes Doppelbett. So. Ja, wenn du mal ganz kurz zur Seite trittst, dann sieht man es. Also hier könnte dann zum Beispiel niemand mehr runterfallen in der Nacht, der sich mal versehentlich dreht. Oder wenn mal das Enkelchen kommt, dann kann das sich hier in der Mitte auch mit integrieren. Genau. Oder es können sogar 3 Leute schlafen. Ich wollte gerade sagen, du siehst, da können auch theoretisch 3 Leute schlafen. Also das ist auf jeden Fall auch möglich. So, Stauraum ist noch unten drunter. Genau, unter den Betten ist das wie immer bei den Einzelbetten ein riesen Stauraum zum Hängen. Ich zeig das mal gerade. Kannst du auch von oben reinschauen, hier sieht man die Stange. Ah, da ist ein Hängeschrank Ja, unten genau. drunter. Genau. Das ist ja stark. Warte mal kurz, wenn du mal gerade zur Seite trittst, dann filme ich mal gerade rein. Das ist nämlich ein riesen Raum, der zusätzlich nochmal da ist mit einer Stange oben drüber. Das auf Stark. der anderen Seite natürlich analog genauso. Das heißt, wir haben hier diese Möglichkeit, eben Sachen zu verstauen, auch in der Küche. Da ist ausreichend Stauraum da. Du siehst, dieser Platz, den wir hier im vorderen Bereich haben, das ist eben halt auch der Vorteil eines Integrierten, dass du hier vorne eben deutlich mehr Platz hast. Und wir haben also jetzt immer bei den Integrierten, wenn wir vom Integrierten sprechen, natürlich auch hier nochmal ein riesengroßes Hubbett oben drüber, was man hier ganz normal runterziehen kann und dann hier auch nochmal mit 2 Personen drauf schlafen kann. Riesig ist das. Ja, Ja. genau. So, So, Im wir Prinzip haben von der jetzt Länge her so ähnlich wie hinten fast. Genau, wir haben jetzt hier im Prinzip den großzügigeren vorderen Bereich, weil der halt anders ist wie beim Teilintegrierten. Das ist, ich sage immer, mehr busmäßig. Dadurch haben wir hier deutlich mehr Platz und wir haben in der gesamten Sitzgruppe halt viel mehr Luxus und viel mehr Ambiente. Wie Es ist viel luftiger, muss man sagen. Also viel luftiger. mehr Raumgefühl. Genau, viel Ja. mehr raumiger und viel mehr Raumgefühl. Genau. So, das ist aber jetzt nichts, womit ich denn das ganze Jahr über immer wieder zum Aldi fahren kann, sondern das ist eher schon für den, man kann schon, oder? Man kann schon, also im Aldi kann man sich auch längst hinstellen, aber im Prinzip werden die Teile gekauft. Das sind Leute, die verkaufen Eigentumswohnungen oder Häuser und sagen so, jetzt wollen wir endlich mal leben und fahren von einem Platz auf den nächsten und sind ein ganzes Jahr unterwegs.
und haben vielleicht noch eine kleine Wohnung irgendwo, wo sie zu Hause sind und sind da im Winter oder sind im Winter damit irgendwo unten im Süden. Rechts der Ausstieg, den gibt es nicht. Rechts den Ausstieg für die Beifahrer. Der ist ja hier quasi dann, ja. Nicht, das ist die hintere Tür. Nur der Fahrer hat immer bei unseren Teilintegrierten von Etrusco immer auch entsprechende Tür. So, ist ein großer Griff mit dabei. So, ich zeige mal gerade, wenn ich mal gerade rausgehe, zeige ich noch mal gerade die Sitzgruppe, dass wir das mal haben. Wenn du mir das mal kurz mal demonstrierst nochmal und dich mal hinsetzt. Das heißt, ich kann die Fahrer- und Beifahrersitze drehen und kann die integrieren, Genau. kann aber für die schnelle Tour, wenn ich es nicht drehen will, einfach diese kleine Längssitzbank hier aktivieren und kann dann jederzeit eine kleine Rast machen. Genau, man kann Rast machen, man kann diesen Tisch, da ist ein Hebel hier unten drunter, dann kann ich den halt hier auch noch entsprechend verdrehen und verschieben. So, dass ich im Prinzip immer mit 2 oder 3 Personen immer Möglichkeit habe, hier auch zu sitzen, ohne dass ich die beiden Fahrersitze benutzen muss. Also wenn ich jetzt mal Müsli esse, da will ich ja relativ nah rankommen, zum Beispiel mal, je nachdem wie ich es dann mache. Ja. Und ja, kann das dann machen. Genau. Also wichtig ist auch immer für die Damen dieser große Spiegel, wenn man rausgeht wie zu Hause, dass man halt hier so ein großer Spiegel hat. Auch dieser Griff ist ganz wichtig, den wir hier haben, um sich festzuhalten. Ja. Wenn ich jetzt das Fahrzeug nutze, dann steht es ja im Winter wahrscheinlich öfter mal rum. Darf ich das draußen stehen lassen? Klar, die Fahrzeuge sind auf jeden Fall voll wintertauglich. Das kann man draußen stehen lassen. Man lässt dann üblicherweise das Wasser ab oder man muss halt entsprechend eben die Heizung laufen lassen, damit alles auch frostsicher ist. Ansonsten werden die Fahrzeuge natürlich auch im Winter gefahren und sind natürlich hauptsächlich dann in den südlicheren Ländern unterwegs. Klar. Ich zeige mal gerade was, Jürgen. Guck mal, was hier unten steht. Da ganz unten, nicht zuzüglich Manager, wenn du das mal gerade mal liest. Erwin Hymerkrop. Was heißt denn das? Das heißt, die Firma Etrusco ist ein Partner der Erwin Hymerkrop und die Fahrzeuge werden auch über die Erwin Hymerkrop vertrieben. Okay, das heißt, das sind diese Hymer-Fahrzeuge, wo Leute sagen, mein Gott, dieses teure Hymer-Fahrzeug mit allem drum und dran. Und die arbeiten zusammen mit Etrusco. Genau, das gehört alles. Also die Hymerkrop hat eben verschiedene Marken und eine dieser Marken ist eben die Firma Etrusco. Und wo kommt der Name Etrusco her? Es gab eben in der Toskana die Etrusker, die da in der jeweiligen Zeit sehr fortschrittlich waren und die sehr voran waren in ihrer Lebensweise. Und daher kommt eben der Name Etrusco. Und dieses V hier wird als U gesprochen, deswegen dieses Etrusco. Und das Pferdchen, das war damals schon ein Zeichen für Luxus, für Reichtum und für Qualität. Und deswegen ist das auch in den Fahrzeugen verewigt worden. Jürgen, wir lassen jetzt mal die Katze aus dem Sack. Das ganze Wohnmobil, wie es hier steht, kostet... So wie es hier steht, 65.365 €. Und die Fahrzeuge stehen alle ab dem 20. September in Saarlouis. 20. September 2019, Genau. Start Etrusco. Und die vollintegrierten stehen dann auch in Saarlouis, die da sind. Wir hatten ja schon Etrusco schon gefilmt. Genau. Ist das nicht ein Hammer für 65 Kilo? So ein voll integriertes mit allem, was es gibt. Ist eine Dachklima schon dabei? Dachklima ist auch schon dabei. Also das ist schon ein super Preis für so ein Fahrzeug. Und von daher kann ich jedem nur empfehlen, ab dem 20. September nach Saarlouis zu kommen, zu uns einen Termin zu vereinbaren und sich dann die Integrierten von Etrusco anzuschauen. Teilintegrierte hatten wir ja schon ein paar da oder haben wir auch schon da. Haben wir schon mal einen kleinen Film gedreht. Aber jetzt steigen wir richtig ein mit der neuen Saison 2020. Und wir denken, dass wir damit schon im südlichen Deutschland und im Saarland eine ganz schöne Vorreiterstellung einnehmen können. Ja, für dich spricht, du bist Elektromeister, du machst es aus Leidenschaft, ihr habt ein großes Unternehmen, ihr macht seit, glaube ich, 20 Jahren die ADAC Wohnmobilvermietung, Ja. habt Riesenerfahrung damit, habt die schon in der Vermietung gehabt, die Etruscos? Genau, wir haben es auch schon in der Vermietung gehabt. Das machen wir immer am Anfang, um zu sehen, welche Problemchen treten auf, um Kinderkrankheiten eben auszuschließen. Und von daher können wir sagen, die Etruscos sind mit die Fahrzeuge, die uns die wenigsten Probleme machen. Und jetzt beginnen wir eben auch mit den vollintegrierten. Und ja, also für mich zählt immer, dass die Fahrzeuge eben eine sehr, sehr gute Qualität haben und dass der Kunde, der sowas kauft, für 65.000 € auch letztendlich Spaß damit hat und nicht mehr in der Werkstatt Über einen längeren steht. Zeitraum. Genau, über einen längeren Zeitraum und nicht mehr in der Werkstatt stehen muss, wie das er damit fährt. Und das ist bei den Fahrzeugen, die wir vertreiben, immer gewährleistet. Wir haben eine eigene Werkstatt und wenn mal eine Kleinigkeit dran ist,
dann kommt man, macht einen Termin und dann wird das behoben und dann ist die Sache erledigt. So, jetzt stellen mir Leute immer wieder die Frage, na, was passiert denn mal, wenn ich mal einen Unfall habe? Jetzt könnte ja was Kleineres sein, das Auto geht jetzt mal nicht kaputt, sondern es fährt mal einer hinten rein. Wie wird das gelöst? Ja, also diese Teile, die man hier sieht, sind alle austauschbar. Das sind alles Kunststoffteile. Da sieht man auch, die sind teilweise geschraubt oder teilweise genietet. Die werden dann ausgetauscht. Diese Teile sind bei uns immer vorrätig. Und, das heißt für den kleinen Parkrempler, das ist gar nicht so schlimm? Gar kein Problem. Dann kommt hier die Ecke, siehst du, die geht bis hierhin. Die wird in dem Bereich hier bis hierhin wird die ausgetauscht und dann ist das wieder neu. Die sind auch schon so in der Wagenfarbe lackiert, da gibt es keine Farbunterschiede nachher und dann ist der kleine Parkrempler schon wieder behoben. Rückfahrkamera kann man nachrüsten, problemlos? Die Rückfahrkamera ist integriert in dem Fahrzeug, die sieht man nicht, die sitzt in diesem LED-Licht hinten mit drin. Krass. Bin geflasht. Ja, Jürgen. Wohnmobile-saarland.de, da gibt es den i7400 SB für Saarbrücken, hätte ich fast gesagt, nee, aber... Nein, SB heißt Singlebett, bedeutet also die beiden Bette hinten sind getrennt, aber zum Doppelbett machbar. Und wenn wir gerade hier stehen, gibt es das gleiche Fahrzeug dann auch noch in i6900. Was sagt diese Zahl aus? Diese Zahl sagt ungefähr die Länge aus. 7400 ist eben 7,40 Meter. 6900 ist 6,90 Meter, auch wieder Singlebett, aber es gibt das Fahrzeug auch mit dem Queensbett und da schauen wir uns vielleicht jetzt mal an. Ja, bis gleich. Nächstes Video i6900 SP von Etrusco, ein Raumwunder unter 7 Metern, was vielen ja ganz wichtig ist, nicht nur für die Fähre. Bis gleich.